Und da braucht man einfach einen kompetenten Partner, der einen dabei unterstützt. Herr Janicek, guten Tag. Guten Tag auch. Vielen Dank für die Möglichkeit, dass wir heute dieses Interview mit Ihnen machen dürfen. Sie sind Geschäftsführer der Firma Windowstar mit mehr als 190 Mitarbeitern und produzieren hochwertige Holz- und Holz-Alu-Fenster. Im spanabhebenden Bereich in Ihrer Fenster- und Türenproduktion arbeiten Sie seit vielen Jahren mit der Firma Oertli Werkzeuge zusammen. Darf ich Sie fragen, im Bereich dieser Zusammenarbeit mit der Firma Oertli, wie sehen Sie da die Funktion Ihres Werkzeuglieferanten in der Sicht eines strategischen und beratenden Partners? Das geht von der Erstellung eines generellen Produktionskonzepts bis hin zu Produkt- und Neuentwicklungen. In der Entwicklung haben wir mit Oertli einen Partner, mit dem man von Anfang an alles durcharbeiten kann, besprechen kann und das geht bis zur Fertigstellung des gesamten Projekts. Im täglichen Bedarf ist es der Schleifservice, auf das wir vollkommen umgestellt haben, weil es einfach funktioniert. Herr Janicek, jetzt neben den reinen Werkzeug an sich als Materie, welche Dienstleistungen, welches Know-how und welche Expertisen nehmen Sie von dem Werkzeuglieferanten Oertli auch in Anspruch? Oertli ist der erste Ansprechpartner, wenn wir aus einer Idee irgendwas Neues entwickeln wollen. Wir haben vor einiger Zeit unser gesamtes Fertigungskonzept in Frage gestellt und dann zusammen mit Oertli eine komplette Neuentwicklung gemacht, wie wir uns in Zukunft orientieren wollen. Daraus haben wir dann mit Oertli ein Anlagen- und Werkzeugkonzept erstellt, das wir in dem gesamten Wachstum bis heute genauso weiterverfolgen. Zu dieser Beratungsfunktion vom Oertli-Team, können Sie die Zusammenarbeit da kurz beschreiben? Wie läuft es denn ab? Ja, das war genauso unkompliziert wie eigentlich bei jedem Projekt mit Oertli. Wir haben uns zusammengesetzt, haben einmal die Ist-Situation angeschaut und sind dann weitergegangen und haben entwickelt miteinander. Das haben wir am eigenen Leib erlebt. Wir haben eine Anlage gekauft und Oertli und der Maschinenlieferant sind gemeinsam mit uns an einem Tisch gesessen. Wir haben Zielvorgaben gegeben und Oertli hat dann sehr selbstständig Abstimmungen durchgeführt mit den Maschinenlieferanten, Belegungen durchgeführt, geplant und dann vorgegeben und genauso ist es dann auch umgesetzt worden. Wenn man jetzt kurz über den Wert dieser Beratungsleistungen sprechen würde, Sie als Geschäftsführer, kann man das in einer Form eines Wertes auch beziffern, sei es jetzt in Form von Personalkosten oder Finanzressourcen? Können Sie dazu vielleicht etwas sagen? Das ist eigentlich keine reine Frage der Kosten. Es ist die Frage, ob das Know-how überhaupt im Haus ist, um sowas auszuführen. Man muss ja eigentlich in jedem Projekt ausreichend Kapazitäten sichern und Ressourcen planen. Wenn Oertli dabei ist, dann ist es aber meistens deutlich weniger. Und vor allem geht es um die Sicherheit, um die Ausfallsicherheit in dem Projekt, damit man zum richtigen Zeitpunkt auch wieder in Produktion gehen kann und die Kunden bedienen kann. Man kann also sagen, aus Ihrer Erfahrung in der Praxis spricht auch daraus, dass es wichtig ist, dass Mitarbeiter vor Ort oder in der Fabrik des Werkzeuglieferanten geschult werden können, um ein gewisses Feingefühl und Feeling für die Handhabung des Werkzeugs zu bekommen. Einer der ganz wichtigen Punkte eigentlich, weil das gute Werkzeug an und für sich nur so lange gut bleibt, solange es auch gut gepflegt ist. Und Oertli hat unsere Mitarbeiter so weit entwickelt, dass sie tatsächlich eine dauerhafte Qualitätssicherung an dem Werkzeug auch mit unseren Mitarbeitern trainiert haben und wir das so umso besser umsetzen können und die dauerhafte Qualität sichern. Ich glaube, jeder sollte sich anschauen, ob sein Werkzeuglieferant nicht mehr machen kann als nur Werkzeug liefern. Durchs Reden kommen die Leute zusammen, heißt es immer, und wer den Dialog sucht, der kann bei der ganzen Sache nur gewinnen. Herr Janicek, ich bedanke mich sehr herzlich für dieses Interview.